Thank you.
Venga, bin ich ja
stets lustig, heiser, hopsassa. Ich, Vogelfänger, bin bekannt, bei alt und jung im ganzen Land. Weiß mit dem Locken umzugehen und mich aus Pfeifen zu verstehen. Drum kann ich froh und lustig sein, denn alle Vögel sind ja mein. Der Vogelfänger bin ich ja, stets lustig, heiser, hopsassa. Ich, Vogelfänger, bin bekannt bei alt und jung im ganzen Land. Ein Netz für Mädchen möchte ich bin sie duzend weiß für mich. Dann sperrte ich sie bei mir ein und alle Mädchen wären mein. Alle Mädchen wären mein, so tauschte ich grad Zucker ein. Die welche mir am liebsten wäre, der geb ich gleich die Zucker her. Nun küsste sie mich zärtlich dann, für sie mein Weib und ich. Sie schlief an meine Seite ein, ich wiegte wie ein Kind sie ein. Ida! Was da? Sag mir, du lustige Freund, wer du seist. Wer ich bin? Dumme Frage. Ein Mensch wie du. Und wenn ich dich nun fragte, wer du bist? So würde ich dir antworten, dass ich aus fürstlichem Geblüten bin. Darum nennt man mich Prinz. Prinz? Nun sag du mir, in welche Gegend wir sind. Das kann ich dir ebenso wenig beantworten, als ich weiß, wie ich auf die Welt gekommen bin. Aber wie lebst du? Ich fange für die sterflammende Königin und ihre Jungfrauen verschiedene Vögel. Dafür erhalte ich täglich Speis und Trank von ihr. Sternflammende Königin? Warst du schon so glücklich, diese Göttin der Nacht zu sehen? Sehen? Die sternflammende Königin sehen? Welcher Sterbliche kann sich rühmen, sie je gesehen zu haben? Ich dachte nur, ein wunderlicher Mann. Bleib zurück, sag ich, denn ich habe Riesenkraft. Ha? Riesenkraft? Ja. Also warst du wohl gar meine Rettung, der diese giftige Schlange bekämpfte? Schlange? Wie hast du dieses Ungeheuer bekämpft? Bei mir ist ein starker Druck mit der Hand mehr als Waffen. Du hast sie also erdrosselt? Erdrosselt! Wer sind diese Damen? Sie sind vermutlich sehr schön. Ich denke nicht. Papageno! Du fragst, ob sie schön sind. Hm? Ich habe in meinem Leben nichts Reizenderes gesehen. Papageno! Was muss ich denn heute verbrochen haben? Unsere Fürstin schickt dir heute zum ersten Mal statt Wein reines, helles Wasser. Und mir befahl sie, dass ich statt Zuckerbrot diesen Stein dir überbringen soll. Was? Steine soll ich fressen? Und statt der süßen Feigen habe ich die Ehre, dir dies goldene Schloss vor den Mund zu schlagen. Du wirst vermutlich wissen, warum die Fürstin dich heute so wunderbar bestraft. Damit du künftig nie mehr Fremde belügst. Sag an, hast du diese Schlange bekämpft? Wer denn also?
Wir waren es, die dich befreiten. Zittere nicht. Dich erwartet Freude und Entzücken. Hier, dies Gemälde schickt dir die große Fürstin. Es ist das Bildnis ihrer Tochter, Pamina. Auf Wiedersehen. Adieu, Monsieur Papageno. Schöne Jüngling.
deiner Worte gehört, so du sprachst. Sie hat beschlossen, dich ganz glücklich zu machen. Hat dieser Jüngling, sprach sie, auch so viel Mut und Tapferkeit, als er zärtlich ist? So ist meine Tochter ganz gewiss gerettet. Gerettet? Was höre ich? Ein mächtiger, böser Dämon hat sie ihrer Mutter entrissen. Entrissen? Wie konnte das geschehen? Sie saß an einem schönen Maientage ganz allein in dem alles belebenden Zypressenwäldchen. Der Bösewicht schlich unbemerkt hinein. Belauschte sie und? Auf solche Weise hat er Pamina gefangen. Kommt, Mädchen, führt mich. Pamina sei gerettet. Ihr Götter, was ist das? Fasse dich! Es verkündet die Ankunft unserer Königin. Sie kommt! Sie kommt! Sie kommt!
denn auch Wirklichkeit, was ich sah? Oder täuschte mich meine Sinne? Der arme Kanto Strafe, sagend seine Sprache ist dahin. Ich kann nichts tun, als mich beklagen, weil ich zu schwach zu helfen bin. Ich kann nichts tun, als dich beklagen, weil ich zu schwach zu helfen bin. Weil ich zu schwach zu helfen bin, weil ich zu schwach zu helfen bin. Die Königin begnadigt dich, hinterlässt dich trübel durch mich. Du plaudert Papageno wieder. Ich schloss soll meine Erfahrung sein. Ich schloss soll meine Erfahrung sein. Bekämen doch wir Gegner alle ein solches Schloss vor leeren Mund. Statt aussteigen und nur statt vergangen. Jungschen, Jungschen,
auf unserer Reise. Schön Mädchen, jung und rein, viel weißer noch als Greine. Oh, das ist der Teufel, sie schönlich. Das ist der Teufel, sie schönlich. Hab Mitleid, verschone mich, verschone mich. Ach, wenn es nur bald schickte. Unsere Liebenspaar.